Different. Typ der Geschichte: freie Arbeit. One-Shot. FSK-Rating: 0. Genre: Romanze. Ich war mit meinem besten Freund, wie jeden Tag zuvor auch, spazieren, lauschte aufmerksam seinen Worten und brachte immer etwas Abstand zwischen uns, sobald er sich eine Zigarette anzündete und der unangenehme Geruch des Qualms in meine Nase drang. Wir waren auf dem Weg zu einem Freund, der eine Straße weiter in ein neues Haus einzog. Schnell hatten wir die kurze Strecke hinter uns gelassen und das Haus erreicht. Am liebsten wäre ich noch ein wenig weiter durch die Kleinstadt geschlendert, doch dann öffnete sich die Tür und ich sah sie. Ihre elegante und engelsgleiche Erscheinung brachte mich erst einmal dazu, mich eingeschüchtert hinter meinen Freund zu verstecken und den Blickkontakt zu meiden. Unser beider Freund bemerkte meine leichte Überforderung und den nervösen Blick, weswegen er breit grinste und uns hineinbat. Die junge Frau, die vor mir stand, musterte mich einen Augenblick lang abschätzig, bevor sie stumm in das Wohnzimmer einen Raum weiterging. Meine Freunde zogen sich zurück, unterhielten sich intensiv und setzten sich mit einem Kaffee in die Küche. Sie hatten ein Auge auf mich und die Unbekannte, um jederzeit eingreifen zu können. Doch erst einmal war ich mit ihr allein. Sie saß auf dem Sofa und verfolgte mich aufmerksam mit ihren grünen Augen. Vorsichtig und noch immer leicht nervös setzte ich mich zu ihr. Ich konnte sie erstmalig aus der Nähe betrachten. Ihr schwarzes, kurz gehaltenes Haar glänzte und sah äußerst gepflegt aus. Ihre grünen Augen leuchteten mir wie die Sterne entgegen, weswegen ich sie sogleich mit Smaragden verglich. Ich hatte das Bedürfnis, ihr näher zu kommen und rutschte an sie heran. Sofort wich sie erschrocken zurück und starrte mich misstrauisch, beinahe verängstigt an. Ich war um einiges größer als sie und wirkte auch massiver, breiter. Sie hingegen war klein, zierlich und wirkte zerbrechlich. Entschuldige, nuschelte ich reumütig und senkte meinen Blick, betrachtete das Sofa unter mir. Aus dem Augenwinkel erkannte ich, wie sie unsicher zu mir aufsah. Warum? Gab sie mir zögerlich eine Chance und sah zur Seite. Warum bist du so riesig? Fragte sie beschämt und sah erneut zu mir auf, wobei sie ihren Kopf weit in den Nacken legen musste. Die Frage kam unerwartet und ich legte den Kopf schief, bevor ich breit grinsen musste über ihre kindliche und doch vollkommen niedliche Frage. Ihre Stimme war sehr hoch und hörte sich kühl an, doch trotzdem lösten ihre Worte in mir eine innere Wärme aus. »Warum bist du so klein?« entgegnete ich nur. Nachdenklich sah sie zu mir hoch. »Schon verstanden«, fauchte sie beleidigt, als ich sie mit hochgezogenen Augenbrauen und wissendem Blick dazu aufforderte, mir eine Antwort zu geben. Ich musste wegen ihrer Art lachen, weswegen sie mich verwundert anblickte. Da ich neu bin, wo sind hier schöne Plätze zum Spazierengehen?« fragte sie weiter, und ich bemerkte, dass sie ebenfalls nicht wollte, dass unser Gespräch endete. »Du gehst am besten nirgendwo alleine hin«, warnte ich sie scharf, weswegen sie fragend und leicht überrascht aufsah. »Weißt du, die anderen in dieser Straße können Charaktere wie dich nicht wirklich leiden. Du würdest nur anecken«, erklärte ich ihr, weswegen sie hellhörig und doch leicht verängstigt meinen Blick erwiderte. Sie wandte sich nach einer Weile betroffen ab. Sie so traurig oder enttäuscht zu sehen, löste etwas in mir aus. Ich kann mit dir spazieren gehen«, schlug ich mit geröteten Wangen schnell vor und sah an die Decke, einfach damit mich ihre wunderschönen Augen nicht noch weiter in Verlegenheit brachten. Das wäre nett«, bestätigte sie mir überraschenderweise und mein Herz schlug schneller gegen meine Brust. Gut, dann hole ich dich jeden Tag ab«, beschloss ich überwältigt und kaum sah ich ihr nicken, verabschiedete ich mich. Ich bettelte meinen Freund an, nun gehen zu können, weil ich es gerade nicht länger in ihrer Gegenwart aushalten konnte, und er stimmte irgendwann missmutig zu. »Sorry, ich muss jetzt gehen«, meinte er noch, und dann waren wir bereits auf dem Rückweg. Erleichterung durchflutete mich, als ich endlich zu Hause ankam. Doch ich konnte kaum ein Auge zumachen, als auch schon der nächste Tag anbrach und ich mein Versprechen einhalten musste. Ich und mein Freund gingen erneut die übliche Strecke, als ich ihn unauffällig in die Richtung führte, in der das Haus seines Freundes lag. Die junge Frau stand mit sehnsüchtigem Blick am Fenster, und als sie mich erkannte, lächelte sie freudig. Aufgeregt kam sie aus der Tür und auf uns zugerannt. Mein Freund war zwar überrascht, ging aber für unsere Privatsphäre etwas auf Abstand, ohne uns aus den Augen zu lassen. Er war mein bester Freund, doch manchmal glaubte ich, er würde mir nichts zutrauen.
Als hätte er Angst, ich würde das zerbrechlich wirkende Ding mit einer unüberlegten Geste wie ein Glastisch zerspringen lassen. Zudem redeten wir oft aneinander vorbei. Manchmal war es so extrem, dass ich kurz davor war zu denken, wir würden zwei verschiedene Sprachen sprechen. Ich und die junge Frau gingen nicht weit von ihm weg, was uns jedoch nicht auffiel, da wir uns in unserem Gespräch und in den Augen des anderen verloren. 3 ganze Monate lang haben wir unser Ritual wiederholt. Ich erfuhr vieles über sie. Ihr Name war Luna. Sie war eine Waise, weswegen sie auch mit meinem Freund zusammengezogen war und lebte lange Zeit an einem anderen Ort auf dem Land. Sie mochte Nagetiere sehr, insbesondere Hamster und Mäuse, doch sie traute sich nie welche anzufassen, da sie so zerbrechlich und winzig aussahen. Sie hatte Angst, ihnen weh zu tun. Sie mochte genauso wie ich kein Gemüse und war ebenfalls eher ein Fleischesser. Sie mochte Fischstäbchen gerne, während ich traditionell auf ein Rindersteak stand. Sie beobachtete gern die Vögel der Gegend, da sie sich dann freier fühlte. Sie hing ihren Gedanken nach, sagte sie mir, als ich sie einmal dabei beobachtet hatte. Ihr Blick war sehnsüchtig und ihr sanftes Lächeln wirkte etwas traurig. Ich munterte sie in der Nacht mit dem Sternenhimmel wieder auf und zeigte ihr den Mond, für den ich wiederum einiges übrig hatte. Der Mond war in der Dunkelheit immer für mich da gewesen und wenn ich einmal nicht einschlafen konnte, sah ich aus dem Fenster neben meinem Bett und beruhigte meinen inneren Aufruhr mit dem romantischen Anblick des Mondes, der zaghaft seine Strahlen ins Zimmer ließ. Ich hatte mich in Luna verliebt, die wie der Mond war. Doch bevor ich es ihr gestehen konnte, gestand sie es mir, mit Tränen der Unsicherheit in den Augen und zittrigen Knien. Ich war überwältigt und nahm sie fest in den Arm, küsste sie sanft und ebenso unsicher. Ich freute mich über ihre lieben Worte und ihren Gefühlen für mich. Ich erzählte es meinem besten Freund, doch er hörte wieder mal nicht zu. Er war in eine Serie vertieft und genervt von meinem Gerede, dass er mich für diesen Tag vor die Tür setzte. Doch das kannte ich von ihm bereits und deswegen ging ich einfach raus, weiter die Straße entlang, bis ich bei ihr war. Ich fühlte mich wohl und vor allem geliebt, wenn ich an ihrer Seite stand. Luna war das Beste, was mir hätte passieren können. So sind wir zusammengekommen und auch bis heute geblieben. Wir werden nie Kinder haben können, doch das war uns von Anfang an bewusst, noch bevor wir die ersten Worte gewechselt hatten. Luna ist schließlich eine Katze und ich ein Hund. Es ist nicht so tragisch, wie es klingt, solange wir einander haben. Liebe bringt alles und jeden zusammen, sie übersteht jegliches Hindernis, solange sie nur stark genug ist und beide an ihr festhalten. Und das machen wir, mit aller Kraft. Sofort wich sie erschrocken zurück und starrte Miss Misch... Blö. Sofort wich sie erschrocken zurück und starrte Miss Blö. Mann! Sofort wich sie erschrocken zurück und starrte Miss... Sofort wich sie erschrocken zurück und starrte Miss Blö. Sofort wich sie erschrocken zurück und starrte Miss... Boah, was ist denn so schwer an dem Wort? Sofort wich sie erschrocken zurück und starrte Miss... Mann! Mann, was ist so schwer daran?